Fertig, Amriswil, sehr ländlich. Ländlich, mehr dürfen wir nicht sagen, genau. Das war lässig gewesen. Jetzt geht es weiter. Wir haben eine lustige Location, du hast sie noch nicht gesehen. Ein Bauernhof, wo wir jetzt mit dem Team gehen übernachten. Du musst heim. Ich gehe heim, genau. Ein Techniker ist krank, der andere muss. Ja, wir gehen jetzt mal auf den Bauernhof, du musst mitreisen. Oder? Samichlausentag heute. Ah, da bist du. Ja, es gibt einige Highlights. Eines der grössten Highlights ist ein Bild, das haben wir von der Bord. Das war recht ein teures, weil es ist sehr ein altes Bild. Ich habe meine Sportsachen mitgenommen. Jetzt gehe ich nachher gleich abschminken. Ah, die Küche habe ich natürlich, einfach Wein und Brot habe ich mitgenommen. Und ein bisschen Bier und so Zeug. Bier ist jetzt hier oben im Kühlschrank. Die Pech sind eben alle hier oben. Ist jetzt eher eine schlichte Unterkunft. Dann haben sie nicht gewusst, ob ich oder der Mann hier reinkomme. Das Kinderbettchen. Brauchen wir jetzt nicht. Ein wunderschönes Ehebett für mich, auch mit ganz schönen Ankerbildern. Das sind, glaube ich, alles original. Leider ist blöd, der Manu ist nicht da, weil er einen Job hat und ein Techniker ist krank. Die Mädels aus dem Büro, die müssen heim, weil sie morgen einen Termin haben. Und ein Techniker muss morgen früh gehen. Es ist jetzt heute nicht so eine richtig geile Aftershow-Party, aber das probieren wir gleich. Und ich habe Wein gern. Ich habe natürlich selber Wein mitgenommen, ich habe selber einen Weinöffner mitgenommen, ich habe selber einen Dekanter mitgenommen. Ich tue gerne stilvoll trinken. Da hinten hat jeder sein einzelnes Zimmer. Es hat irgendwie, ich weiss nicht, etwa 6 Zimmer in dieser Wohnung. Eine wunderschöne Küche und eine riesig schöne Stube. Heute ist Schlausabend, es hat für jeden, Schuhe herzig für unser Management, für jeden Techniker und alle, die da sind, einen Klaussack, dass wir die nächsten Tage etwas Süßes haben hier. Techniker-Kühlschrank. Viel Gemüse und also eigentlich Eistee und Bier. Aber es ist gut, Bier ist ja Hopfen und das ist ja auch Gemüse. So sieht die Aftershow-Party aus von uns. Also eigentlich einfach ich allein und viel zu essen und ein bisschen Wein und yeah! Ntsch, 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 ntsch. Das ist eben gesehen, das ist ein neuer Dekanter, den ich habe. Und Genau, du machst jetzt einen Tee aus Wein. Ja, nein, schau, jetzt kannst du das so machen. Jetzt kommt da so viel Luft über, wie wenn er eine Stunde würde in einer, weißt du? Siehst du das? Ja. Hast du auch Freude? Richtig Durchzug hier. Ich finde es super. Es gibt eine kleine Sauerei, aber sonst ist es sehr, sehr lässig. So Einen rum. Ah ja. Ja, nein, ich kann noch nicht. Also, Wir haben jetzt Glückwunsch. Erfahrung gesammelt hat jetzt mit seinem Hühnerstall. Ja, genau. Jetzt macht er. Also, er macht Noch einen. einen.